Japanisch aussprechen ist ganz einfach. Naja, das sagst du immer und ich habe schon einige Wörter gelernt. Kann das sein, dass du für eine wie mich, die mit Japanisch nichts zu tun hatte, extra leicht auszusprechende Wörter ausgesucht hast? Nein, das habe ich nicht getan. Japanisch ist wirklich leicht auszusprechen, weil Japanisch relativ wenige Vokale und Konsonanten hat. Wirklich? Ja! Lass uns heute ein etwas schwieriges Wort aussprechen. Naturschutz heißt auf Japanisch Shizenho-go. Shizenho-go. Sehr gut! Das verstehen garantiert alle Japaner. Du kannst auch das folgende Wort ohne weiteres aussprechen. Deutsche oder Deutscher heißen auf Japanisch Doitsujin. Probiere auch das auszusprechen. Doitsujin. Perfekt! Das ist ja immer noch leicht. Wenn auch ihr es leicht findet, drückt Daumen hoch und abonniert den Kanal.